So spricht der Herr: Ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater, außer durch mich. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Euer Herz lasse sich nicht verwirren. Glaubt an Gott und glaubt an mich. Im Haus meines Vaters gibt es viele Wohnungen. Wenn es nicht so wäre, hätte ich euch dann gesagt, ich gehe, um einen Platz für euch vorzubereiten. Wenn ich gegangen bin und einen Platz für euch vorbereitet habe, komme ich wieder und werde euch zu mir holen, damit auch ihr dort seid, wo ich bin. Und wohin ich gehe, den Weg dorthin kennt ihr. Thomas sagte zu ihm: Herr, wir wissen nicht, wohin du gehst. Wie sollen wir dann den Weg kennen? Jesus sagte zu ihm: Ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater, außer durch mich. Wenn ihr mich erkannt habt, werdet ihr auch meinen Vater erkennen. Schon jetzt kennt ihr ihn und habt ihn gesehen. Philippus sagte zu ihm: Herr, zeig uns den Vater, das genügt uns. Jesus antwortete ihm: Schon so lange bin ich bei euch und du hast mich nicht erkannt, Philippus. Wer mich gesehen hat, hat den Vater gesehen. Wie kannst du sagen, zeige uns den Vater? Glaubst du nicht, dass ich im Vater bin und dass der Vater in mir ist? Die Worte, die ich zu euch sage, habe ich nicht aus mir selbst. Der Vater, der in mir bleibt, vollbringt seine Worte, seine Werke. Glaubt mir doch, dass ich im Vater bin und dass der Vater in mir ist. Wenn nicht, glaubt wenigstens aufgrund der Werke. Amen, Amen, ich sage euch, wer an mich glaubt, wird die Werke, die ich vollbringe, auch vollbringen. Und er wird noch größere vollbringen, denn ich gehe zum Vater. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Das heißt, in Jesus Christus finden wir alles. Was gibt uns Jesus? Zuallererst seine Beziehung zum Vater, seine Sohnschaft, seine Liebe zum Vater, seine Dankbarkeit zum Vater, seine Hingabe an den Vater. Der Vater ist sein großes Ziel, sein großer Sinn im Leben, für ihn zu leben und ihn zu lieben und ihm zu danken. Alles, was er denkt, redet und tut, kommt vom Vater und geht zum Vater zurück, ist Antwort auf seine Liebe. Und in diese Beziehung möchte uns Jesus mit hineinführen. Ein
Inneres verankert sein im Vater. Und so sollen auch wir, wenn wir an Jesus glauben, so wie Jesus vereint ist mit dem Vater, sollen wir vereint sein mit Jesus, um in ihm den Vater zu ehren. In allem immer unterwegs sein zum Vater. Wir beten ja auch in der Heiligen Messe in ihm und durch ihn und mit ihm. Sei dir, Gott, allmächtiger Vater, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Und wir sagen darauf Amen. Wie wenig Christen haben das wirklich begriffen. Da ist kein Leben drinnen, kein innerer Zug zum Vater hin. Weil wir oft viel zu sehr im Diesseitigen verhaftet sind. Der Glaube soll etwas nützen, und zwar etwas Innerweltliches, Produktives, schon Gutes bringen. Aber die Beziehung zum Vater hat keinen Eigenwert. Es ist bestenfalls Mittel zum Zweck. Aber wer sagt, ich lebe, um den Vater zu ehren? Das bringt ja hier auf Erden überhaupt nichts. Und genau hier ist die Erbsünde sichtbar. Was ist Sünde? Ein Mangel in der Beziehung zu Gott, bis hin zum totalen Absterben. Es ist ein Nebeneinander herleben. Wie ein Ehepaar, das sich längst nichts mehr zu sagen hat und im Grunde genommen aus Gewohnheit nur mehr beisammen ist. Es ist alles leblos und tot. Aber genau dieses Ausgerichtetsein aufs rein Diesseitige, aufs rein etwas zu tun, das soll man tun, das soll man tun, bewirkt es, dass die Seelen leer sind. Die Kirche ist vielerorts verkommen zu einem Geselligkeitsverein oder Wohltätigkeitsverein oder Brauchtumsverein oder wie auch immer mit religiösem Touch, Überlackierung. Und das soll es nicht sein, weil die Seele längst nicht mehr da ist. So geht es vielen Christen genauso wie den Menschen dieser Welt, die auch ihr Glück suchen, im Geld verdienen, in der Karriere, im fesch Ausschauen, im Sport, dass man am Berg geht am Wochenende oder sonst irgendwelche Dinge, von denen man sich das Glück erwartet, oder vor dem Computer versumpern oder wie auch immer. Es gibt ja die unterschiedlichsten Wege, Methoden. Aber da drinnen bleibt es leer. Und das will man übertünchen, nicht wahrhaben. Und je lauter einer schreit, wie glücklich ihn all das macht, umso mehr ist sichtbar, dass er lügt. Vielleicht lügt er sogar sich selbst am allermeisten an und blärt es sich in seine eigenen Augen, weil er im Grunde alternativlos ist. Die Sünde bewirkt es, dass die Beziehung zu Gott verdorrt und gar nicht mehr sichtbar wird als ein gangbarer Weg. Deshalb ist es wichtig, dass wir zuerst auf den Herrn schauen, auf das, was er uns gibt. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Und die Seele muss stark werden und satt werden an dieser Beziehung zum Vater in Jesus Christus.
durch den Heiligen Geist, damit das in uns lebt. Das, was verloren gegangen ist in unserer Zeit, das ist genau das, die Seele, weil sie nicht mehr in Beziehungen lebt, auch zwischenmenschlich, gerade auch zu den Müttern. Wieso sagen viele, ich will von dem Muttertagsgetue gar nichts sehen, weil es oberflächlich ist und eigentlich nur leer. Weil es aus dem Kopf vielleicht kommt, aus der Emotion, aber nicht aus der Seele. Weil die Seele nicht wirklich darin lebt, sondern wenn das Ganze vorbei ist, aus den Augen, aus dem Sinn. Übrig bleibt bestenfalls oft ein kümmerlicher Rest. Natürlich nicht immer, aber wenn man unsere Zeit so beobachtet, tritt es schon des Öfteren auf. Deshalb sagt uns auch Jesus, dass wir ein Tempel sind, ein Heiligtum, wo er der Stein in der Mitte ist. Kommt alle, steht es hier im 1. Petrusbrief, zum Herrn, den lebendigen Stein. Und wir sind, lasst euch als lebendige Steine zu einem geistlichen Haus aufbauen, zu einer heiligen Priesterschaft, um durch Jesus Christus geistige Opfer darzubringen, die Gott gefallen. Das heißt, in unserer seelischen Vereintheit mit Jesus bilden wir eine Gemeinschaft mit ihm in der Mitte. Und diese Gemeinschaft bildet eine gewisse eigene kleine Welt, wo das Heiligste abgeschirmt und geschützt ist, damit es darin stark werden kann, damit der Sinnhorizont für uns Christen geschützt bleibt, und das muss er immer sein. Es ist unser geistiges inneres Geheimnis, unsere Intimität mit Gott auch, die nicht preisgegeben werden darf und sich verliert in dieser Welt. Und in diesem Sinnzentrum geben wir unserem Vater die geistlichen Opfer. All unser Leben, all unser Denken, Reden und Tun, wie gesagt, ist auf den Vater hin zentriert durch Jesus in der Kraft des Heiligen Geistes. Das ist Tempel des Herrn sein. Priester, allgemeines Priestertum. Und aus dem heraus leben wir. Lebt unsere Seele, hat unser Christentum eine Kraft, die alles überreitet und überschreitet, die mächtiger ist als alles andere, aus der Kraft, der Demut und der Liebe. Deshalb sind auch die Apostel so wachsam, als sie gemerkt haben, dass mit den Witwen funktioniert nicht so. Sie müssen sich ins Zentrale zurückziehen. Denn von ihnen, sie sind der Kern, von dem dann alles ausgeht. Das andere können andere tun. Aber wenn sie nicht tief eingetaucht sind in dieses geistliche Geheimnis, dann sind sie so wie alle anderen und können nichts weitergeben. Wie viele Priester verlieren sich in Äußerlichkeiten, rennen da und dorthin. Und das, was sie sagen, könnte man genauso gut in der Zeitung lesen. Oder vielleicht manchmal hat man sogar das Gefühl, wenn der Bürgermeister über den Glauben redet, ist es genauso, wie man es der Pfarrer macht. Manchmal sogar besser. Deshalb haben die Apostel gesagt, wir brauchen Leute, damit wir aber wollen beim Gebet und beim Dienst an Bord bleiben, sich durchdringen lassen von der Gegenwart des Herrn, auch in der Eucharistie,
von seinem Wort, so dass wir immer das ganz Neue, das von Gott immer sich uns lebendig schenkt, dass das von uns ausgehen kann. Amen.